Wir haben zum Teil zum einen den Krieg am Boden. Das war sicherlich ein politisch einzigartiger Coup, dieser sogenannte Entlastungsangriff nach Kursk. Aber der militärische Alltag darf nicht vergessen werden. Und je tiefer man reinrückt, desto größer werden die Flanken und desto wichtiger werden die Nachschublinien. Deswegen, wenn man negativ das Ganze äußert, würde man sagen, der Angriff in Kursk ist weitgehend zum Erliegen gekommen. Wenn man es positiv sieht, dann kann man sagen, die Ukrainer haben ihr Ziel, ihr Angriffsziel erreicht, weil sie das politische Ziel erreicht haben. Entlastungsangriff, Faustpfand, Stärkung der Moral, das ist alles gelungen, der Bevölkerung und auch der Truppe. Auf der anderen Seite ist es so, dass im Donbass die Russen klar in der Vorderhand sind, so wie Herr Wanner das erklärt hat, mit 6 operativen Gruppen unter Änderung der Strategie und der Taktik, also nicht mehr brutal, nur frontal auflaufen, sondern in die Flanke von Süden, wo die Lücken sind. Das ist sehr erfolgreich. Und deswegen ist meine Bewertung, dass wir zurzeit in einer sehr entscheidenden Phase des Krieges sind. Denn sollte es den Russen gelingen, die Stadt Pokrovsk in eigene Hände zu bekommen, dann haben sie eine ganz zentrale, logistisch wichtige Stadt gewonnen. Denn dort laufen die Eisenbahnlinien, dort läuft die Autobahn, dort laufen die zentralen Straßen zusammen. Und dann ist in der Tat für die Ukraine eine grundlegende neue Lage. Und ja, sie haben eben viele Kräfte dort abgezogen für Kursk. Den gleichen Fehler haben die Russen nicht gemacht. Als Kursk stattfand, haben sie eben das Ganze erst mal laufen lassen und versuchen jetzt Kräfte aus dem Raum Charkiw, aus anderen Räumen zu rekrutieren. Aber sie haben Zeit. Nach meiner Auffassung haben sie Zeit. Denn das Ziel ist, glaube ich, nach wie vor, diesen Angriff so weit vorzutragen, dass man in den Wahlkampf der Amerikaner mit einfließt und dass man am Schluss feststellt, wer ist denn nun Präsident geworden. Und dann gibt es eine politisch neue Lage.